In diesem Video zeige ich dir, wie du sofort einen professionellen Sound aus deinem Akkorden, aus deiner Klavierbegleitung bekommen kannst. Und dazu musst du noch nicht mal wirklich besonders Profi darin sein, Akkorde zu können und Akkorde zu wissen. Also, let's jump right into it. Hallo und herzlich willkommen, schön, dass du eingeschaltet hast. Ich zeige dir, wie du heute in deinen Akkorden eine sogenannte stabile Quinte mit einbauen kannst. Diese Quinte wird in jedem Akkord hinterher vorkommen und wir werden uns damit natürlich auch beschäftigen und das Ganze üben gemeinsam. Das heißt, solltest du jetzt noch nicht am Klavier sitzen, drück ganz kurz auf Pause, setz dich an dein Klavier und dann lass uns gemeinsam üben und das Ganze direkt praktisch anwenden. So, wir gehen heute davon aus, dass wir erstmal Akkorde alle aus der C-Dur-Tonleiter nutzen. Ja, das heißt, wir werden die Akkorde C-Dur, D-Moll, E-Moll, F-Dur, G-Dur, A-Moll, H vermindert und C nutzen. So, und du merkst jetzt selber schon, wenn ich das jetzt so spiele, klingt das alles wieder sehr parallel und irgendwie nicht so schön. Ich habe dir schon mal ein Video gemacht und ich werde dir hier oben verlinken, wie du zum Beispiel den Four-Chord-Song ein bisschen sinnvoller verknüpfen kannst, dass die Akkorde so ein bisschen professioneller klingen. In diesem Video zeige ich dir eine andere Technik, ich habe es dir gerade schon erklärt, von der stabilen Quinte. Das bedeutet, wir werden in jedem Akkord diese Quinte benutzen, ein C und ein G. Ja, das ist der Grundton und der fünfte Ton der Tonleiter. Das heißt, wenn du in einer anderen Tonart bist, musst du natürlich entsprechend gucken, dass du das Ganze jetzt in deine Tonart verschiebst. So, wir gehen jetzt aber erstmal ganz einfach am Anfang von C-Dur aus. Und genau, wenn wir unser C-Dur spielen, spielen wir in der linken Hand immer einen Basston, in der rechten Hand spielen wir einen C-Akkord. Mach das direkt mal mit. Und wenn wir jetzt auf das D-Moll gehen, dann verstehst du schon direkt, was ich meine. Wenn wir das D-Moll spielen, werden wir in der rechten Hand nur diesen mittleren Ton verändern. Ja, das heißt, unser Akkord ist immer in diesem Bereich hier und in der Mitte werden wir so ein bisschen den mittleren Ton verändern. Also bei dem D-Moll gehen wir hier auf das F. Ja, dann haben wir nämlich klar, okay, es ist ein D-Moll. Ja, also das F ist die Terz von dem Grundton. Ja, D-Moll. Und haben jetzt gleich schon so ein bisschen offeneren Sound. Du merkst es direkt schon. Also ein C, ein D, ein C und ein D. Üb das direkt mal mit. Wir spielen mal C und D im Wechsel, damit du da einfach mal so ein Gefühl für bekommst. Nochmal und C und D. Nochmal C und D. Jawohl, nochmal C und D. Und C und D. Genau. Als nächstes gehen wir weiter auf das E. Auf dem E hast du zwei verschiedene Möglichkeiten. Du könntest das E jetzt hier wieder doppeln, weil wir das ja auch im Bass haben. Oder du machst so ein E-Moll 7 da draus. Dann könntest du das D zum Beispiel nutzen. Hat noch ein bisschen einen offeneren Klang tatsächlich, ja, weil du immer diese Reibung hier drin hast von diesen zwei Tönen, die halt nebeneinander sind. Ja, also da wäre das C über E, könnte man auch sagen. Genau, je nachdem, wie du es so ein bisschen interpretieren möchtest. Genau. Wir spielen mal das C und das E. Das C und das E. Nochmal das C und nochmal das E. Und nochmal das C und nochmal das E. Sehr gut. Nochmal das C und das E. Genau, jetzt können wir mal alle drei Akkorde hintereinander spielen. C, D und E. Achtung, zusammen und C, D, da geht der Ton nach oben. Auf das E, da nehmen wir den zweiten Ton. Nochmal von vorne. Und C, jetzt kommt D und E. Und du merkst das, wir haben jetzt bis jetzt nur 3 Akkorde gespielt und diese Akkorde, die klingen schon einfach viel professioneller, viel offener. Du hast viel mehr Sound da drin. Also es macht viel mehr Spaß, jetzt so zu spielen. Ja? Genau, wir gehen mal weiter bei dem F. Ja, bräuchten wir wieder das F an der Stelle. Das heißt, wir spielen jetzt hier linke Hand das F und spielen wieder unsere Quinte und nutzen hier den vierten Finger quasi für das F. Ja, C, F,
C und F. Wir machen mal C und F im Wechsel. Nochmal. Achtung. Und C und F. Nochmal. Und C. C und F. Nochmal. Und C und F. Genau. Für das G könnten wir entweder auch das F nehmen oder das D. Wir nutzen jetzt mal das D. Dann haben wir so einen Sus-Akkord. Klingt auch wunderbar, schön offen. Ja, also C und F. Entschuldigung, und G. Nochmal. Und C und G. Und C und G. Und C. Und wieder G. Und wieder C. Genau. Für das A-Moll bleiben wir genau auf diesem C-Akkord, also nutzen wir wieder das E in der Mitte. Was nämlich jetzt hier entsteht, ist so ein schönes A-Moll 7. Ja, also wir haben jetzt hier ein A und diese 3 Töne sind, also eigentlich bräuchten wir das A oder das A würde in der Grundstellung eigentlich so aussehen und haben jetzt hier so eine Dreikangserweiterung und das ist ein A-Moll 7. Da kann ich auch gerne nochmal ein Video zu machen. Ja, also C und A. Da verändert sich nur der Basston. Ja, wir gehen mal alle Töne von dem C bis zum A nach oben durch. Ja, also von vorne. 3, 4, C. Und D. Jetzt kommt E. E. Und jetzt F. Jetzt das G. Und A-Moll wieder den normalen Dreiklang. Genau. Und bei dem H nutzen wir hier in der rechten Hand so ein G sus 4. Ja. Das wäre dieser Akkord. Ja, G sus 4. Deswegen spielen wir hier wieder das D in der Mitte. Ja, also. Und dann haben wir das quasi so über das H. Klingt dann so. Wird jetzt hier ein bisschen anders angezeigt. Lass dich davon nicht irritieren. Ja, also. Das H spielen wir so. Das hat einen sehr offenen Sound. Das A-Moll. A-Moll ist wieder sehr locker, sehr geerdet. Ne? Also da ist keine große Spannung drin. In dem G, das klingt dann so. Das F, das C über E, klingt so ein bisschen offen auch. Das D-Moll und das C. Ja, jetzt haben wir alle Akkorde ja, gemeistert und wir können jetzt einfach mal versuchen, so verschiedene Akkorde durcheinander zu spielen. Ich sage immer an, welchen ich als nächstes spiele. Ich fange an mit dem C. Achtung und C. Als nächstes spiele ich ein G, jetzt ein A-Moll, jetzt ein E, ein F, ein D, ein E, ein G, ein C, ein G, ein A-Moll, ein H, ein F, ein C, ein D, ein G und ein C. Jawohl. Mit diesem einfachen Trick bekommst du sofort einen professionellen Sound. Du kannst das Ganze auch noch nach oben umdrehen, dann hast du noch mal ein bisschen mehr Range quasi in deiner Dynamik. Ne? Also wenn du sagst zum Beispiel, du spielst jetzt quasi nicht die stabile Quinte, sondern machst dann daraus eine Quarte, was ja quasi das umgekehrte Intervall ist. Und dann rutschst du trotzdem mit dem Daumen immer zwischen diesen 3 Tönen hin und her. Ja, also zum Beispiel das C wäre dann so, das D wäre so. Bei dem E hättest du diesen offenen Akkord, so einen Quartenakkord, klingt auch wunderbar. Und dann wieder das F, das G wieder genauso und das A-Moll, das H wieder so offen und das C. Ja, und schon hast du ein super großes Repertoire, um ja noch mehr Akkorde, noch mehr aus deinen Akkorden zu machen, ohne wirklich viel dich mit Akkorden zu beschäftigen. Also du musst eigentlich immer nur einen Ton verändern und kannst dann jetzt quasi noch sagen, okay, du änderst die Reihenfolge, also die Umkehrung von dem Akkord. Wir machen das Ganze nochmal in C-Dur mit der Umkehrung der stabilen Quarte in diesem Fall. C, D, E, F, G, A-Moll, G oder H, besser gesagt, und C. Und jetzt wieder in der Grundstellung. Alle nach oben. D, E, F, G, A-Moll, H, C. Genau.
Als Extra-Tipp ganz zum Schluss möchte ich dir noch mitgeben, das ist natürlich nicht das Einzige. Wenn du jetzt sagst, du möchtest verschiedene Variationen in dein Klavierspiel reinbringen, dann versuch einfach verschiedene Tipps und Tricks in deinem Stück umzusetzen. Ja, du musst dich nicht immer nur auf einen Tipp beschränken und den einen ganzen Song durchspielen, sondern versuch einfach verschiedene Tipps und Stile zu variieren. Achte darauf, dass du nicht zu viel durcheinander machst, ja, dann hast du relativ schnell Chaos, aber wenn du versuchst, das Ganze so ein bisschen stabil durchzuspielen und so ein bisschen Variation quasi mal so ein bisschen in deine Akkorde reinbringst und in die verschiedenen, ja, Stilmittel, Begleitmittel, dann bekommst du eine super abwechslungsreiche Begleitung, die nicht aufdringlich ist, aber die deinem Gesang, dem Sänger, egal ob du jetzt selber singst oder einen externen Sänger hast, ein gutes Nest gibt, wo der Sänger sich reinsetzen kann. Also, ich wünsche dir richtig viel Spaß beim Üben und schreib doch mal unten in die Kommentare, wie diese Übung bei dir funktioniert. Schreib mir doch gerne mal, ob das gut bei dir klappt. Schreib mir auch gerne, was du dir wünschen würdest für weitere Videos und für weitere Tipps oder wo du gerne mal Hilfen brauchst oder Hilfen hättest. Und ich freue mich mega von dir zu hören. Und bis dahin wünsche ich dir viel Spaß und viel Erfolg beim Üben. Bis zum nächsten Mal. Mach's gut.